In den Dünen, lesbische Liebe in Windeln Nina hat für ihre Freundin Jackie ein romantisches Picknick am Strand vorbereitet, zu dem sie ganz spezielle, knisternd weiße Unterwäsche trägt. Diese sinnliche Windelüberraschung ist ein besonderes Geschenk für ihre Liebste, welches mit Freude angenommen wird und gewiss nicht lange trocken bleibt, in mehrfacher Hinsicht. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen